Ich will es nicht hören. Ich will es nicht hören. Ja, von vorne war nicht die Rede. Das macht deine Zwehe. Toll. Scheiße, ich habe mich angesagt. Ja, ich muss nicht, man soll sich jetzt hier provozieren. Nein, dann sag ich, bevor ich nicht. Ja, jetzt bist du traurig, weil du befreitest hast und ich nicht. Ich glaube, Marcel ist unmächtig. Nein, nicht gar nichts. Die stinken wohl nicht. Nur die Leisen. Die schreiten, denn die stinken. Die laufen, die stinken nicht, ja. Oh Gott. Noch einmal? Ja. Das ist nicht mehr normal. Hast du was gehört? Nein. Boah, der war nackig. Der war nackig. Der war nackig. Der ist mit dabei. Jetzt ist die Hose voll. Boah, frag mich bitte nicht, ob du mit unter meine Decke darfst. Ey, das sind deine schlechte Zwiebeln. Die brauchst du dir eigentlich keinen Top zuschmeißen. Jeden Tag geht es mir hier so schlecht, ey. Boah, die Nallee hat raus. Oh Gott, das ist wirklich alles. Boah, du hast ein Freundesgesicht. Das freut mich nicht. Ja, das freutest du nicht. Dein Gesicht ist nur zu weit weg. Ja, nee, mein Gesicht ist direkt vor dir. Ah, nee, mein Gesicht ist direkt vor dir. Ah, nee, meine Mutti sagte, wo quälen sollte, muss ich nicht. Er sollte von allein kommen. Also brauche ich. Ist ein neuer Zusammengebrauch nur. Immer. Ah, hau uns mal die Nase zu. Ah, das ist ein bisschen von der Tablette. tschst, tschst, tschst. Ahh, hau uns mal die Nase zu dir. Und jetzt, ich neuerliche. Ich guck's mir jetzt nicht. Ich guck's mir jetzt nicht? Hallo? Ich mach's mit euch wieder. Hallo?